Es ist 10 vor 7, frühs. Du wirst um 6 aufstehen. Ich will mich Arschlöcher haben, bis 2 Uhr nachts. Einfach übelst laut gesessen und gelabert. Aber die waren so laut! Oh mein Gott! Die waren so laut! Das war so laut! Genau den Tag, wo wir eigentlich heftig schlafen wollten, weil wir um 6 frühs aufstehen müssen. Genau an dem Tag natürlich tauchen wir gleich auf und verderben uns den ganzen Schlaf. Einst in der große Rechtsfahrt. Auf jeden Fall fahren wir jetzt los zur Fähre. Dann geht es noch für sie bis jetzt. 3 Stunden dauert noch. Eine Stunde warten wir noch. Das dauert eigentlich 4 Stunden. Das kann was sein. Mittelschiss hab ich. Ob alles gut geht, so sieht es noch auf. Aber das wird schon. Und dann kommt die Syklose. Jetzt will ich deine Nase mit aufhören. Ich fahr richtig rum, guck jetzt nicht so. Jetzt sprach mich drauf, wenn wir alle legen. Manche rechts, manche links. Hä? Wohin weiß ich denn wo lang? Oh, da. Woher weiß ich das denn? Das haben die nicht gezeigt. Ich habe hier nur einen Einzelwert für die den gezeigt. Wohin weiß ich das. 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 Ist das lustig? Ja, mach jetzt meine Türen auf. Ja, genau. Deck 4 sind die hier. Okay. Oh, was ist mir denn, weil wir jetzt... Wollen wir die ganze Motordreie abfangen? Oh, was ist mir denn, wo wir parken sind? Ja, perfekt. Ja, perfekt. Sie bekommen eine Fische. Sie können Knie überlegen. Sie zeigen die zweite Szenar alone. Sie können Sie keine Angst hervorragend werden, aber sie müssen sich verletzieren in der ersten Knie. Wie sie wachsen, in der ersten Knie, wie sie ihre Knie wiederentdecken. Keinmal mal, sie sind nicht rein. Soche ein Fische, Sie wissen, dass sie nicht auf die Welt laufen bis zu? Wir sind schon wieder am nächsten Strand, das ist Rabbit Island, das ist eine ganze Insel. Es ist total warm, die waren schon mit den Füßen drinnen, jetzt kam gerade die Flut, eigentlich war das hier eben noch alles frei, deswegen gehen wir jetzt ein Stückchen wieder, aber die haben sich total verlassen, das ist nicht so ein überfüllter Strand. Es ist Samstag und es ist wunderschönes Wetter, wir sind trotzdem fast alleine, das ist auf jeden Fall richtig schön. Hier sind wir in der Mitte, aus dem Mausiland. Ich bin hier einfach geil gewöhnt. Ja ist ja. Ich bin hier in den japanischen Gärten. Das sieht echt saukool aus, aber ich glaube ich bin gerade im Bild von dem Mann. Und es sieht echt saukool aus. Bombos und allem drum dran. Hat schon was. Das ist echt cool angelegt, was muss man denn sagen. Und vor allem jetzt so abends war das voll die coole Stimmung hier so, ne? Hab ich doch gesagt. Jaaa. Hab ich gerecht gehabt. Hab ich gerecht gehabt. Hab ich nicht gerade. Jaaa. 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 und tall to tall The beer is grimy, but here I go My heart sings as I jump up Your hand will stand as much sharp Are you ready? I'm ready to go I'm ready to go I'm ready I'm ready to go I'm ready to go I'm ready to go